Ich habe noch nie was mit einem Fan gehabt. Ich habe noch nie für ein Produkt Werbung gemacht, das ich eigentlich nicht so nice finde. Wer hätte schon mal etwas mit einem Influencer gehabt? Schau mal, wir sind schwarz, blau, schwarz. Das gibt's doch nicht! Heute und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Ich bin mal wieder nicht allein da, sondern ich habe 4 Menschen da. Nein, warte, 3. Auf der rechten Seite haben wir Hannah! Emma. Philipp. Und ich bin Nadi. Hoi. Und wir machen heute Ich habe noch nie! Digga, ist das cringe gewesen. Wir haben hier rein Wasser, weil wir haben eigentlich eine Flasche gekauft und der Korken ist jetzt einfach drin und wir bringen nicht aus, weil wir keinen Korkenzieher haben. Aber Oder weil wir uns gedacht haben, wir wollen mal ein gutes Vorbild sein. sollen wir simpel anfangen? Weißt du, so Ja. einwärmen? Also, ich habe noch nie etwas gestohlen. Ich habe eine Freundin gehabt, die hat regelmäßig gestohlen und die hat einmal gesagt, ja, probier das einmal, das ist so leicht. Es war leicht, aber ich mache es nicht mehr. Was habt ihr gestohlen? Eine ganz günstige Kette. Das ist wirklich Okay. so ganz günstig. Also So ein eine Self-Checkout habe ich einfach mal etwas nicht. Ja, ja. Ja, aber ich habe Celebrations, aber ich habe nachher so ein schlechtes Gewissen gehabt, dass ich wieder zurückgegangen bin. Und, also ich habe es nicht mal extra geklaut, ich habe es aus Versehen in den Rucksack da. Und ich kann gut schlafen. Ich habe die Kette auch zurückgebracht und dann bezahlt. Ja. Oh, spannend. Haben wir alle einen Bruder? Ja. Nein. Aber du bist Egal. eine Schwester. Ich habe noch nie meinen Bruder aufs Maul geküsst. Das klingt jetzt richtig schön. Nein, das ist immer wirklich so mit 3. Und das war richtig geil. Wer hätte schon mal etwas mit einem Influencer gehabt? Es geht um wirklich etwas K. Was heisst das? Ja, so Etwas K. Kuss, Nicht oder? ich küsse dich aufs Maul, haha. Sondern... Ich küsse dich aufs Maul, haha. Ah. 3, 2, 1. Ah doch, ja! Ich bin mit einem Denkst zusammen. Sorry, das habe ich vergessen. Ich habe noch nie aus Versehen laut gefurzt, neu mehr in der Öffentlichkeit. 3, 2, 1. Was soll ein Cap, Alter? Nein, also klar nicht gefurzt, aber nicht laut. So, weißt du mal, aus Versehen so... Also, Ja, nein, an einer Party, wenn du es nicht hörst. Oh, das heißt richtig gut. Wenn du einen Beat droppt, dann machst du aber sonst einfach nicht. ich glaube einfach so, weißt du, wenn du im Bus bist, voll in deinem Ding. Und Und dann dann voll- voll furzen. Ja, ich auch nicht extra. Grund einfach. Dann kannst du es einfach nicht mehr heben und du fühlst dich wohl wie die Heime. Und dann fließt. Also nicht wie noch nie mehr draussen. Nein, ich habe jetzt, ist mir gerade eine schlimme Story gekommen, ich habe in der Schule lang gefurzt. Ich habe... Was? Wie ein Stift runtergefallen. Oh. Und dann bist du schon... Weißt du, du hast sonst schon gewusst, irgendwie langsam bildet sich das so. Und dann geht so der Stift aber und du kannst ja nicht jetzt einfach warten. Dann bist du halt so und dann kommt es halt einfach raus. Wie laut? Mach mal nach. Ich habe noch nie mit dem Ex von meiner Freundin gestofen. Oder wir können sagen, etwas gehabt. 3, 2, 1. Aber es ist mir erlaubt. Was? Das ist so, sie hat so eine Kindergartenbeziehung mit ihm gehabt und nachher habe ich auch eine Kindergartenbeziehung mit ihm gehabt. Ja, finde ich okay. Ja, Nein, aber ich finde einfach so, wenn ein Typ etwas mit einer Kollegin von mir hat, ist der für mich absolut direkt unattraktiv, einfach weil ich niemals mit dem Typ etwas habe. außer dass sie eben so Kinderbeziehung, die haben so, ja. Ich habe noch nie was mit einem Fan gehabt. 3, 2, 1. Alle nicht, alle! Ich hoffe nicht. Alle waren zum Überlegen. Oder Fan? Also ich bin ein Fan gsi. Okay, ja. Oh! Ja. Oh! Ja, vom Can. Ich bin zuerst ein Fangirl gsi. Oh, wirklich? Ja. Ich habe noch nie absichtlich etwas kaputt gemacht, weil ich hässlich war. 3, 2, 1. Was hast du kaputt gemacht? Puppen, Türen. Also, alles. Nein, Türen? Ja, wenn man die so zuhaut dann. das ist kaputt gegangen. Ja, so, das nennt man topfit. So alles, wenn ich sauer war, früher, vor allem als Kind, alles zerstört. Ja, ja. Okay. Ich nicht nur als Kind. Also Nadja und ich haben kein so Aggressionsproblem. Wirklich nicht. Wir haben unser Leben voll im Griff. Ich habe noch nie alleine im Zug Angst vor anderen Menschen gehabt. 3, 2, 1. Im Zug hat man straight up neben mir, also halb masturbiert. Ja, bei mir auch. Ah, okay, ist das Was? Das ist eine Universal Frauen-Experience. Okay. Nein, bei mir hat einer so, er ist vor mir gesessen, also wirklich absichtlich so, hat seine Bilder angeschaut, seine Nacktbilder. Ich habe so hingeguckt und dachte, Bree. Boah. Zum Thema Belästigung. Wir sind hier die Straße entlang gelaufen und etwa 17 Männer haben uns catcallt. Ja. Es ist wirklich so ist gut los? und so, Also wirklich. Ich bin noch nie beim Sex eingeschlafen. Ich habe noch nie Sex gehabt. Ich auch nicht. Ich kann nicht. Ich auch nicht. 3, 2, 1. Nicht schlafen. Aber es ist so, dass, ja komm, jetzt können wir eigentlich pennen gehen. Reicht doch nicht so. Ich habe noch nie drunk eine weirde Nachricht verschickt. Immer. Ich kann nicht jede Sprachnotiz sagen. Ich habe sie selber noch nicht angehört seit dem letzten Mal. Ich habe das Julie geschickt. Das war die Aftershow-Party nach Battle of the Socials. Oh. Ich habe ihn gefragt, wo er ist, weil er war davor da. Und er hat gesagt, er ist im Hotel, weil er ist müde. Und dann habe ich das geschickt. Du kommst jetzt sofort auf die Party! Und das nächste? Okay, nee, Spaß, ruh dich aus.
Okay, ist nicht so schlimm. Ist süß. Grazie! Ich hab gedacht, das war richtig unangenehm und wollte mir deswegen nicht mehr anhören. Aber es ist eigentlich gar nicht so schlimm. Ich habe noch nie absichtlich falsche Gerüchte über jemanden verbreitet. Aber wahrscheinlich im Fall schon. Wahrscheinlich ich auch in der Sekte. Oh, ja. Ja, nein, aber so bei meinen Kolleginnen zum Teil safe. Wir sind hure Lästertanten früher. Ich habe noch nie für ein Produkt Werbung gemacht, das ich eigentlich nicht so nice finde. 3, 2, 1. Ich habe nichts mehr. Ganz am Anfang, das war meine allererste Kooperation, Ja. weil da war ich nur so, ah ja cool, das war so Ja. ein Gesichtscreme-Dings. War okay, aber würde ich nicht jetzt verwenden. Ja. Bei mir war es Kaffee. Es ist eigentlich mega, also es ist eine coole Marke und ich habe es in dem Moment nice gefunden, weil es auch mit anderen Creatoren so war. Aber ich habe halt nicht gerne Kaffee. Darum ist es eigentlich also Meine erste Kooperation habe ich für $60 Ich bin 30. gemacht. Ich habe mich so gut gefühlt. Und es war einfach für so eine Melatonin-Vape, um so einschlafen. Aber ich habe das nicht gebraucht. Und ich will auch nicht Werbung machen für Vape. Aber das hat es halt eh niemand gesehen und niemand gejuckt. Und ich hatte die $60 Welle. Du, Philippa, nicht? Nein, ich hatte immer so Musikkooperationen am Ja. Anfang. Ich habe noch nie ein TikTok gelöscht, weil es scheiße angekommen ist. Oh, die 3, ganze Zeit. 2, 1. Es ist irgendetwas, was man so als Creator nicht anspricht, aber irgendwie alle machen es. Es ist so peinlich. Mache ich jetzt noch. Manche Videos findet man gut, die man postet, und manche findet man nur gut, wenn sie gut performen. Ja! Ja. Und wenn man sich selber gut findet, sich kann man scheiße, ist mir scheißegal. Dann ist mir scheißegal. Aber wenn ich so bin, ja, es ist jetzt auch nicht das beste Video, dann lösche ich es. Ich habe noch nie jemanden absichtlich ignoriert, der mich so gerufen hat in der Öffentlichkeit. Also jemand, der einen erkannt hat. 3, 2, 1. Wieso ruft man Leute nachher? Kommen zu uns, sagen, ja, ich kann ein Foto machen, wir machen alle gerne Fotos. Aber nachher rufen ist einfach Es ist auch komisch. unangenehm, du bist so allein am Bahnhof. Oder so eine ganze Schulklasse, wo du Oh. TikTok! Also, ich habe noch nie an einem Content Creator Event jemanden mega unsympathisch gefunden. 3, 2, 1. Ich trinke, mir ist eingefallen. Sind sie so beide so gesehen? Wir haben zwar VIP-Tickets, aber warum haben wir keine Gratis-Getränke? Bist du so gesehen, Alter, sei mal dankbar, ganz ehrlich. Ja. Sei einfach dankbar, du bist da, andere sparen für das. Ja. Und die haben einfach nur gemotzt, weil sie jetzt nur ein Getränk mit 2 bekommen, irgendwie so. Bei mir ist es so, wenn so obvious ist, ab der ersten Sekunde, wo du mit dieser Person redest, dass der ganze Content fake ist. Sie geben sich nicht mal Mühe, um es zu verstecken, es ist ihnen scheißegal. Sie lügen, sind so vor der Kamera nachher so ganz anders hinten dran. Bei mir ist es so, dass, wenn ich das Gefühl habe, die Person ist so richtig auf dem höheren Ross und schaut dich so an. So. Oh ja. So, weißt du, so, ja, du hast viel weniger Abonnenten als ich so. Ja. Mit dir muss ich nicht reden. Die meisten sind ja voll cool Ja. und lieb, aber manche sind einfach nervig irgendwie. Das Licht verabschiedet sich langsam, darum, das Video ist langsam fertig. Vergessen, das Video nicht zu liken und mich abonnieren und bei all diesen Channels auch schauen. Machen die YouTube-Videos. Sie macht einen Vlog, du machst einen Vlog, sie hat kein YouTube, schau bei dem TikTok vorbei. Wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Tschüss! Nein, dein Abend Ja. zu... Ba-da-ba-da-ba-da-ba-da-ba-da-ba-da.